Ich habe als Kind nie Wasser getrunken, meine ganze Family nicht. Ich habe es grusig gefunden. Ich habe Menschen nicht verstanden, die Wasser trinken. Vor allem, ich habe, blöd gesagt, den Gedanken auch mega hässlich gefunden, aus dem Hahn Wasser trinken. Es ist so. Und es hat wirklich keinen Geschmack gehabt. Und jetzt hebt euch fest, wir sind aufgewachsen mit Cola Zero. Das ist mein Main-Getränk gewesen. Das hat es bei uns zum Mittag, zum Nacht, überall so. Und ich habe es zum Beispiel auch ganz, ganz schlimm gefunden, wenn zum Beispiel so ein Sporttag war oder so, dann hat man ja meistens eine Flasche Wasser dabei und du hast in der Schule auch gar kein süßes Getränk dürfen mitnehmen, glaube ich, soweit ich weiß. Und dann habe ich so eine Flasche dabei gehabt, wo man nicht durchsieht, und habe dort mein Cola gefüllt. Also ich habe wirklich, no joke, nie Wasser getrunken. Und ich meine wirklich nie, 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 nie. Irgendwann hat sich das ein bisschen gewechselt. Ich weiß gar nicht wie, dass ich einfach so ein bisschen angefangen habe, Wasser zu trinken. Zuerst nur Kohlensäurewasser. Ich habe halt wegen Cola Zero nur das Kohlensäure kennt so. Und dann habe ich irgendwann auf das gewechselt und auch mit Sirup noch ein bisschen und so. Also ich habe richtig viele Steps gebraucht, zum Wasser zu kommen. Das ist echt crazy, what the fuck.